Ja, hallo. Für mich als pure Anfängerin war es sehr entspannt, bei Clemens Gitarre spielen zu lernen, viermal für Anfänger. Und dieses im Leben davor noch eine Gitarre in der Hand gehabt zu haben und dann einfach Stück für Stück angeleitet zu werden, ganz auf simple, schöne Art reinzukommen. Und für mich das Schöne, ich habe meine Tochter mitgenommen und ich glaube, dass es auch für sie ganz nett war, auch mit Älteren und ganz bunt gemischt hier, ja, problemlos zu lernen. Oder Pauline, wie war das? Ja, also ich habe ja davor schon mal ein bisschen gespielt, aber jetzt konnte ich auch gar nichts mehr und das war gut und jetzt ist man wieder drin und ja, man kann es gut lernen. Genau, und macht auch total Spaß, einfach daheim die Gitarre herzuholen, loszuklimpern und man erinnert sich an eine total nette, entspannte Runde.